Алло. Я, гъващи. Помыжа нас, тынжыс. Da bin halt der gesuchte Mann, wohin der? Ja, do drin. Помыжа нас, wer der Boss do? Bist du Boss? Polatli. Schon wieder zurück? Was brauchen Sie? Sie haben sich gut gegen die Legion geschlagen und uns damit etwas Erleichterung verschafft. Ich schicke sofort ein paar Soldaten. Passen Sie da draußen auf sich auf. Aha, bonjour, Sie. Ja, wenn das so ist, dann bin ich gleich wieder fort. Hey, was hatte Chief Hendon zu diesen falschen Berichten zu sagen, die wir entdeckt haben? Watschen kriegst. Der Chief? Aber der ist eine Legende. Naja, wenn er einen Plan hat, dann werde ich den nicht in Frage stellen. Meine Lippen sind versiegelt. Der Chief, diese fusche Sau. Ja gut, ich dät mol sagen, ich bin verloren. Ich bin verloren. Ein Brief. Der verlorene Brief. Oh, Scheiße. Do find ich nix mehr, gell? Der Brief vom Camp verloren. Untergegangen. Kopfgeld für Motorrunner. Wer ist der Motorrunner? Kennt den einer? So, dann Socker. Camp Golf. Dann reisen wir da um. Du Heiliger. Direkt ins Feuer gereist. Der Reishi. Cool. Diese Bereitschaftsberichte sind so gut, dass ich sogar eine Solderhöhung bekommen habe. Die Ranger-Veteranen sind aus Baja auf dem Weg hierher. Hab sie noch nie gesehen, aber sie sollen Blei fressen und Kugeln scheißen. Blei fressen und Kugeln scheißen. Eigentlich such ich grad en Chef. Bist du Chef? McCready? Scheint so, als ob die Eigenbrötler sich ganz gut bei der Bereitschaftsprüfung geschlagen haben. Das erscheint mir etwas verdächtig. Eigenbrötler, interessiert mich gar nicht. Nach dem, was Sie für meine Eigenbrötler getan haben? Klar. Ich geb gleich ein paar Leuten den Marschbefehl nach Bitter Springs. Ja, ja. Okay, Eigenbrötler. Marschbefehl. Ab nach Bitter Springs. Und da hinten hat man noch drei Ziele. Bei Bitter Springs. Vault 34, aha. Bahndepot. Vault 34. Vault 3 haben wir auch noch. Ja gut, schau mal da um. So, räumt auf in Bitter Springs. Weil der dürft ja relativ weit oben sei, oder? Hey. Hey, ich nix, hey. Beim Doktor? Nein. Ja, in der Höhle. Hey, im Vorratslager, was gibt denn do? Also Giftmüll und Ameisen. Dann treten wir mal aufs Gas. Tanzt. Ein reines Killerspiel. Es weckt ein Killer in dir. Oh. Zeit für eine Revanche. Es weckt die Ameisen. Eine Portion Schmerz braucht sie. Brauchst du den Schmerz? Dann kriegst du ihn. Bissje Hydra. Im Vorratlager. Aha, das war das Ziel. Ein Brot nemm ich mit. Denn zum Fressen brauchst du immer was. So, da is, brauchen wir noch zwei so Koffer. Pass auf, einer da drin. Kommt da rundum? Nein. Oh, Scheiße. Und, Casey, was sagst denn? Kein Schwand da, schön. Ein Nachtpirscher. Freunde, Nachtpirscher. Sehen wir gleich. Und jetzt haust du dir die Nachtpirscher. Mit Blut. Spiel. Markiert. Brauche eine Arzttasche. Casey, hier oben. Wird getanzt. Die Sau entlaust. So, da gibt's guten Whisky. Respekt. Granaten. Vorratlager. Oder ein paar Kugeln. Dynamite, jawohl. Der Erntesack. Oakastel. Ein frischen Hopfen, gell? Brauchst du. Und da haben wir schon die so. Die Höhlenmalerei. Ich glaub, das waren die Neandertaler schon. Wir machen Jagd auf Arschgeigen. So, dann brauch ich noch einen Koffer. Aber ich glaub, da darf ich net umweglaufen. Und Koffer Nummer 3. Kimm ich do von der annern Seit nonne? Irgendwie do außen rundum. So mal. Der Werfer der Raketen. Geil, G. Acht Schuss dafür. Ich heb ma mal auf, gell? Weil brauchst du ja noch. Falls mal heiß hergeht. Casey, mir laufen do mit. Könnte der kürzere Weg sei. Ach so, do haben se en Friedhof, schön. Haben die Dümmsten eingegraben. Bitter Springs. Und da draußen in der Wildnis? Hier hausten sie. Hoi doch. Bumm, Flinten außer. Die Casa Doriana. Jawohl. Du, geh vor mir um. Hab ich die Eck erwischt. Jetzt. Wird. Zerfetzt und zuckert. Aber der hat natürlich Freund. Alter, wir müssen im Grunde irgendwo durch. Laut Karten. Aber den hinten reiben wir noch ab. Kriegt den EP. So, komm zu Papi. Bin der Mann mit dem heiligen Schein. Nicht der Käfer ohne Hirn. Da unten fliegt auch was rum. Oh, Scheiße. Todeskrallen. An dir lauerten die Krallen des Todes. Dann treten wir mal aufs Gas. Also ein Gecko. Soll ma richten. Der nicht ganz so lästig. Aber genauso tot. Und es war mal ein Gecko. Bevor es ihn zerlegt hat. Und wo ist dein Gecko-Bruder? Da spritzt sein Blut rum. Also, Mona, gleich sind wir da. Und das Ziel war neu. Hier tut ein neuer roter Anstrich not. Ja, ihr bösen Pirscher. Casey, gib mal schneller. Bekanntermaßen zieh ich schneller als der Schnatten. Ein Aufstieg, jawohl. Wenn sich was bewegt, kriegt's eine Kugel ab. Ja, Casey, bist du brutal. So, pass auf. Stufe 34. 92. Da 80. Meine Sprache auf 70. Reparieren. Reparieren du ich eh nix. Die Wissenschaft. Wobei, ich mach 70. Und mein Extra. Der Bleimagen. Der Revolvermann, sag mal. Der Beste seiner Art. Und diese depperte Höhle ist dort rum irgendwo. Hey Gecko, kummst du oba? Oder soll ich erfikumme? Hey, da springt er, der Johnny. Zu geh für die Bluniert da hinten. Bleib gleich mal dazu. Da will jemand seine Chips wohl zu früh einlösen. Und was sagt jetzt? Hat die Eier fort. Und er schoss ihm in die Gecko-Eier. Panzer brechen, warte mal. Die heben wir lieber auf. Absinth. Casey, wir müssen runter dafür. Mit dafür geht. Und jawohl, die Höhle. Und wer ist das? Wer sind Sie? Wie haben Sie hierher gefunden? Ja, der Oskar, mit mir. Flüchtlingslager? Nennt man das jetzt so? Die gute alte RNK. Kann auch allem einen neuen Anstrich verpassen. Ich sag Ihnen mal was. Das Flüchtlingslager ist auf dem Blut und den Tränen meiner Leute errichtet. Keiner spricht gern darüber, aber ich weiß es. Das weiß ich. Aber was soll ich sonst tun? Was könnte er tun? Greifen Sie Camp McCarran an. Ein guter Plan, mach mal. Stimmt. Die Rache eines Khans sollte direkt und blutig sein. Kein Verstecken mehr in Höhlen. Ich zeige der RNK, warum sie uns mal so gefürchtet hat. Kammer verloren, was soll denn das heißen? Ich bin eh schuld. Erdball drum. Zefix. So, da haben wir wieder ein bissel Chaos gestiftet. So, mal richtig. Hauptsach ich hab Fleisch und Bohnen. Energiezellen. Den dritten Koffer hab ich, ja. Den nehmen wir mit. Also, Mann, ich glaub, wir haben's. Und da hat er noch, da schon, ja. Kugeln für mich. Eine Brotzeit. Raketen. Halt da die Sau. Verstehe, war ein Künstler. Oskar der Künstler. Casey, wir könnten unten aussehen. Das, was ich wollte, hab ich. Leg doch das aus da. Nach Camp McCarran. Wo möcht ich denn hier hin? Nach Camp McCarran. Oh Gott. Aber erstmal nach Bitter Springs. Die möchten irgendwas. So, der will wieder wie tigern, gell? Eine Last mit Bitter Springs. Da, wenn ich mich mal zur Ruh setz, dann tät mir das nicht in Bitter Springs. Wer war der Chef? Hallo. Jeder Depp nicht. Sie sind zurück? Schon Fortschritte dabei gemacht, unsere Haut zu retten? Aber selbstverständlich. Wir haben noch ein wenig Rad-X im Versorgungszelt. Das könnte klappen. Danke. Tatsächlich? Wer war es? Weitere Informationen wären mir eine große Hilfe für meine Berichte. Tatsächlich? Nun, dieser Canyon war einmal ein Stützpunkt der Großkhane. Ich nehme an, dass er uns deswegen so leicht ausweichen konnte. Ich weiß zwar nicht, wie Sie das gemacht haben, aber danke. Herr Chefin, ich bin ein Sprachkünstler. Woher haben Sie die? Ach, wissen Sie was, das spielt keine Rolle. Danke. Die sind uns eine gewaltige Hilfe. Helfen? Möchtest du mehr oder was? Im Moment nehmen wir alles, was Sie uns geben können. Wir brauchen mehr Truppen, frischen Nachschub und medizinische Versorgung. Okay, aber machen Sie's kurz. Ja, auf Wiedersehen. Kürzer als erwünscht. Ich bin schon fort. So, dann kann man nur noch Camp McCarran schauen. Mal schauen, was da los ist. Hey, tobt da schon die Hölle.